So, servus und habe Deri zu einer neuen Folge Viva la Movilusion Podcast, zu unserem allseits beliebten Format, den Warlex, und zwar den Warlex zum Dezember 2022. Mit dabei der Hundefreund Corby. Hundefreund, wuff, ja. Wuff. Und der Globus Leberkas hassende Kani. Ja, ist ja ekelhaft. Ich bin auch Hundefreund. Ja, aber du hast einen Globus Leberkas, das ist tut auf alle Fälle schwerer wiegen. Das macht die aus. Ich bin nur der Gourmet, ich möchte was Gescheites, ich möchte Qualität und nicht den Assi-Scheiß. Den darf ich nicht mit meinem Hund geben, den asozialen Leberkas. Jetzt hör auf, ich war halt beim Globus, wir haben wieder voll gut gefespert. Super was. Ja, du bist echt sowas Ekelhaftes. Weltklasse. Ich hab schon lange nicht mehr gesehen. Weltklasse. Du darfst sicher ja die 1000-jährigen Eier fressen, oder? Halt dein Maul. Du hast mir jetzt beim Jungsteinabschied den dreckigen Hammifisch gegeben, einen Surströmming, oder? Hab ich auch nicht gefressen wie ein Bläder, oder? Weil du hast ihn gegessen. Ja, aber schon, aber nicht wie ein Bläder. Wie hat's gewirkelt, hat's mich wie ein Teufel. Ach, Bullshit. Servietten hat er sich eingesteckt und dann hat er gemütlich dahindiniert und einen gemütlichen Chardonnay hat er dazu getrunken. Ja, bitte erzähl mir mehr, Kim. Da gibt's ein schönes Video. Ja, okay. Das lassen wir irgendwann einmal hoch auf YouTube. Ja, bitte. Aber nur für Steady 3. Klasse, oder? Die, vierte, glaube ich, haben wir extra Klasse, 4. Extra, ja. Genau. Wer sehen möchte, wie der Mike Nockert Surströmming isst und sie auf den Zipfel kotzt, der muss dann OnlyFans abonnieren. Und genauso heißt das Abo dann. Ja. Genauso heißt das. Surströmming Vomit Challenge. Männer, wir nehmen kurz noch die Feiertage auf. Kurz nach Silvester und Weihnachten. Wie schaut's aus? Habt's gut umgerutscht? Habt's gescheit gefressen? Habt's gescheit gesoffen? Habt's viel Geschenke gekriegt? Ja. Ja, es geht. Ausstand am aufgeschwemmt. Sagen wir mal so für das Niveau ab 30, ne? Das hab ich, seitdem ich 8 bin. Ah, das haben wir letztes Mal schon festgestellt, gell? War ich da dabei? Ja, du warst dabei. Du hast gesagt, dass du möchtest nicht älter gelten als 12. Du bezeichnest dich nicht als Erwachsener. Also ich habe jetzt gemeint vom Niveau der Aufgeschwemmtheit her. Ach so, also Aufgeschwemmtheit. Naja. Wie schaut's aus? Habt ihr was Gescheites angeschaut dann? Wenn ihr schon gescheit gefressen habt, dann muss man was Gescheites anschauen? Oder habt ihr irgendwas, was gern verzeiht habt, unsere Leute da draußen? Also ich hab brutale Sachen. Brutal. Das gelungen. Dann hau aussehen. Also ich fange gleich mal an mit Weihnachten. Weihnachten war für mich ein persönliches Highlight, weil die Toten Hosen, alias die Roten Rosen, haben tatsächlich ihr von 1998 aufgenommenes Konzert auf YouTube gestreamt. Und das war wahrscheinlich der schönste Weihnachtsnachmittag, den ich in den letzten Jahren gehabt habe. Okay. So ein Bier nach dem anderen hinter zwitschern und mitgrölen und dann ist meine Frau irgendwann noch mit eingestiegen, weil ich das so begeistert gemacht habe und das war schon ziemlich geil. Ist aber nicht das Konzert, wo das junge Mädel verstorben ist, oder? Nein, das ist das 1000. Konzert, was du meinst. Ach, so war das ja jetzt nicht. Das wäre ein bisschen bizarr. Ja, kann das sein, dass sagen, unsere Gigs waren im Tag so gut, das strahlen wir trotzdem aus, weiß ich nicht. Ja. Aber ich habe nämlich da gerade über das vor kurzem was gelesen, jetzt habe ich nicht gewusst, ob das zufällig nur geschrieben worden ist. Das ist auch aufgenommen worden von Sky damals, also von Premiere und live ausgestrahlt worden. Mhm. Also diese Aufnahmen gibt's auch, aber also in voller Länge habe ich das noch nie gesehen. Okay. Und sagen wir mal, du merkst ja auch während dem 1000. Konzert, die sind ja irgendwann darüber informiert worden und sind ja dann mehr oder weniger gezwungen worden, in Anführungsstrichen, dass sie weiterspulen, damit halt nicht nur mehr Tumulte passieren. Ja, genau. Und du merkst halt dann voll, wenn du in Kabine oder so reden hörst, wie halt dann seine Stimmung sehr stark nach unten ging. Das hab ich gelesen und darum habe ich jetzt gemeint, dass ich das irgendwie, auch gerade weil ich den Bericht auch erst vor kurzem gelesen habe, dass das vielleicht war, weil das jetzt gerade noch mehr ausgestrahlt wird und vielleicht deswegen der Bericht da. Aber ja, du hast recht, das war ziemlich makaber, wenn man sagt, hey, zu Weihnachten spielen wir das Konzert. Und der Corby sitzt grüllend auf der Couch. Nein. Also ich hab ja in unserer ersten Weihnachtsfolge auch schon mal gesagt, das ist ja so für mich eins der Rituale, dass ich mir da das Rote Rosen Warten aufs Christkind Album hoch und runter anhöre. Und da haben sie es halt komplett live gespielt, inklusive halt dann nur ihre ganzen Hits.
Und das waren 2 Stunden lang, für mich Highlight. Cool. Sehr schön. Ja. Freut mich, wenn du Spaß hast. Danke. Du darfst es da zwar nie anhören, aber... Dann lieber die Ärzte. Wenn ich die Wahl habe zwischen den Toten Hosen und die Ärzte, dann muss ich die Ärzte Aber die nehmen. haben kein Weihnachtsalbum. Ja, gut. Ja. Bitte. Aber ich habe natürlich auch mir ein paar Filme angeschaut und auch eine Serie. Und die Serie habe ich komplett am Stück gesehen. Und zwar Almost Fly. Ist momentan auf Netflix und erzählt so ein bisschen eine fiktive Geschichte der frühen 90er, wie in Deutschland so diese Rap Karriere losgegangen ist von einer jungen Band. Und also die Band heißt dann da Almost Fly und da sieht man halt dann, okay, wie sind die darauf gekommen, dass überhaupt so eine Art von Musik machen und damit die Beats und was weiß ich. Und es waren 6 Folgen und das war halt wirklich so cool angeschaut und sagen wir mal vom Beat her und allem drum und dran. Das hat mich halt voll an fettes Brot und diese ganzen keine Ahnung, 90er-Rapper da, der Wolf und sowas erinnert, vom musikalischen her, und das fand ich irgendwie geil, weil die das sehr authentisch umgesetzt haben. Also mir ist das sehr authentisch vorgekommen. Ich habe jetzt vorhin für die Vorbereitung nur den einen oder anderen Bericht gelesen, die den dann eher, die eher ins Negative gingen. Aber, also mir hat's gefallen, ich habe Spaß gehabt und ich kann das empfehlen. Also für mich war das eins meiner Warlecks und halt zusätzlich nur das Warleck, dass ich das Ding komplett am Stück gesehen habe, weil ich habe nicht schlafen können. Bin dann irgendwie um 3 Uhr nachts aufgestanden und gedacht, jetzt schauen wir mal, was so ein bisschen einschlafen. 3 Uhr nachts, genau. Ich hab schon wieder Bock auf dein Arschloch. Ja, Oh Gott. schön. Beste Song der letzten 20 Jahre. Der letzten 20 Jahre? Ja, 100%. Ich war ja sogar weitergegangen, ich hätte gesagt, der letzten 50 Jahre. Ja, ich hätte eigentlich seit Anbeginn der Zeit, da ich gern sagen. Ja. Ja, und dann habe ich halt damit angefangen, weil man dann gedacht hat, ja, wenn es nichts ist, auch nur eine deutsche Serie, weißt du, da weißt du nie so recht, ob es dann gut ist oder eher schlecht. Ja, und dann hat's mir irgendwie so gepackt, dann habe ich mir gedacht, ja gut, nur eine Folge, und am Ende war ich dann schon im Finale. Das ist doch schön. Ja. Wenn man so dahin wünscht und dann auf einmal sagt man, Jesus, jetzt habe ich es echt auf einen Zug durchgeschaut. Ja, und vor allem, er hat dann den Jessie-Test bestanden, weil meine Frau ist dann irgendwann um 6:30 oder so aufgestanden, hat dann 5 der Frau aus Minuten, Francisco. hat dann 5 Minuten mitgeschaut und hat dann nicht gesagt, was schaust denn du für einen Scheißtrick an? So wie sonst, oder? So wie sonst, ja. Sagt sie Sehr das nicht mehr, schön. weil es weiß, was ihr dann blüht, oder? Nein, weißt du, diese Frauenschlägergeschichten, das sind nur Gerüchte, Kani. Stimmt. Bist du dann auch wie bei dem komischen, da hat es doch jetzt auch so einen Aufstand gegeben vom, der Jan Delay hat irgendwelche Gürtel in seiner Story drinnen gehabt mit Sprüche und da war dann ein Spruch drin, immer wenn meine Frau singt, gehe ich aus dem Haus, damit die Nachbarn sehen, ich schlage sie nicht. Und da ist jetzt halt wieder mal zur Diskussion losgegangen wegen Sexismus-Debatte und ob Witze über häusliche Gewalt noch gut sind oder nicht. Und ja, die Gürtelhersteller haben sich dann entschuldigt und gesagt, es gibt nicht nur wahrscheinlich nur alte Chargen im Umlauf, weil sie haben damals nämlich schon wegen eine Witze einen Shitstorm kassiert und haben eigentlich versucht, alles auszusortieren, aber es sind nicht ein paar Sachen nur im Umlauf. Unfassbar. Aha, okay. Und hat der Jan Delay das gefeiert oder nicht? Das weiß ich nicht, weil ich hab da nur, das ist der Bericht ist, weiß ich noch, bei der ZDF heute oder so, ob ich sie gesehen hab, und da ist jetzt nicht dabei gestanden, ob er da Entrüstung in seiner Story oder was weiß ich, was er da gesagt hat. Auf alle Fälle ist halt, wie immer mittlerweile werden solche Witze so breit getreten, dass du sagst, ja, ich weiß jetzt auch nicht. Ja, First World Problems. Ja. Genau. Ja. Wichtig. Sehr wichtig, ja. Und dann Sehr habe ich wichtig. noch hier 3 Filme stehen, über die ich gerne mit euch reden würde. Ich fange jetzt erstmal mit dem Film an, über den ihr bestimmt nicht mit mir reden wollt. Und zwar eine Dokumentation. Jetzt wird ein Monolog quasi. Eine Dokumentation namens Goodbye Oppie ist jetzt seit Ende November auf Amazon Prime verfügbar und erzählt die Story über die 2 Mars-Roboter, wo mir jetzt der Name empfallen ist, also aber der eine heißt Opportunity, daher das Oppie. Und der Opportunity ist, anstatt 90 Tage auf dem Mars zu überleben, über 1200 Tage oder so durchgekommen. Und Leck, da der ist ja wieder sagen mit sie halt Damon. dann, Er ist ja wieder mit Damon.
Der ist wieder Matt Damon, aber der Matt Damon war nicht ganz so lang da drauf. Stimmt auch wieder. Er ist besser als der Matt Damon. Aber es war sau cool irgendwie umgesetzt. Ich habe jetzt erst das Bild gesehen und dann habe mir dann gedacht, ach Kim, bitte, wieso macht man denn darüber Dokumentation? Und das dann auch nur 90 Minuten, das reicht aber, wenn man also einfach 3/4 Stunde verzeiht. Und dann habe ich mir das angeschaut und ich habe mir die ganze Zeit gewünscht, dass das nie endet. Ich habe mir dann echt gedacht, so, und der Film endet jetzt damit, dass Opportunity immer nur auf dem Mars unterwegs ist und praktisch egal was passiert, der hält das alles aus und was weiß ich, weil diese Mars-Roboter, die es da hinschicken, das waren nicht die ersten, also die haben davor schon 2 oder 3 Versuche gemacht und die sind alle gescheitert. Und jetzt war das halt dann schon für die ganzen Leute, also mal abgesehen davon, dass das natürlich saumäßig viel Geld kostet, eine Herzensangelegenheit, ja, ob denn das alles funktioniert, was sie sich halt da gedacht und geplant haben und dann gebaut haben. Und ja, du fühlst halt dann da schon mit, weil es ist schon krass, jeden Tag, wenn ein Tag losging, dann haben sie irgend so eine guten Morgen-Song ausgesucht. Also jeden Tag gab es irgendeinen anderen Song und jemand aus dem Team hat halt dann das ausgewählt und dann haben sie halt so den Mars-Roboter geweckt. Und wenn du dir das mal überlegst, da ist ein Team, das halt über Jahre hinweg nur dafür da ist, diesen Roboter zu wie soll ich sagen, die Kommunikation aufrechtzuerhalten und die Daten zu sichten, und das war echt cool. Und mir hat das nicht nur Spaß gemacht, sondern ich habe mir dann am Ende dann gedacht, dass das wie soll es anders sein, natürlich dann nicht positiv ausging, habe ich schon ein bisschen mir gedacht, hoffentlich überlebt der nächste Mars-Roboter dann auch. Und der aktuelle, der ja auf dem Mars rumgurkt, der hat ja sogar einen eigenen Twitter-Account, den habe ich dann natürlich sofort gefolgt. Wieder erwarten war das eine ziemlich geile Doku und kann ich nur empfehlen. Das ist quasi sowas wie die erste halbe Stunde von Wall-E, oder? Es ist wie Wall-E im Prinzip. Aber ja, genau, ohne wie die erste. Die Fetten schauen sie sich an. Genau. Ich hab mir wirklich dann also bei der Hälfte vom Film gedacht, wow, das erinnert mich jetzt auch sehr stark an Wall-E. Die schauen da sehr ähnlich aus. Also ich vermute mal, als die Wall-E konzipiert haben, haben sie sich da ein bisschen an dem Opportunity orientiert. Ja, sehr schön. Ja, und das war irgendwie immer spannend, wenn sie halt dann gesagt haben, zu welchem Krater flitzen sie halt dann jetzt mit ihm und was soll er dann da untersuchen, weil also diese Mars-Operation war wirklich auf 90 Tage ausgelegt. Und dann, lief der halt nur weiter. Und dann wollten sie das natürlich auch nicht aufgeben. Und wenn du das mal überlegst, okay, du bist jetzt ein Team für eigentlich so 90 Tage und auf einmal weitet sie das aus auf über 1000 Tage. Das ist schon krass. Und ich sag zwar jetzt die ganze Zeit Tage, aber unsere Mars-Wissenschaftler unter unseren Hörern, die werden sich schon die ganze Zeit wahrscheinlich kopfschütteln fragen, was labert der da für einen Scheiß, weil die Tage heißen da ja Souls und also ein Soul sind irgendwie ein bisschen mehr wie 24 Stunden. Also das heißt, irgendwann bist du halt dann auch, wenn du den jeden Soul betreust, über deine normalen 24 Stunden drüber. Das heißt, du hast keinen richtigen Rhythmus mehr. Okay, und falls uns jetzt etwa in der Raumstation hören sollten, dann sei er herzlich gegrüßt. Genau. Schick uns mal ein Feedback. 5 Sterne. Hahaha, Sterne schicker. Nee. Ja. Sehr schön, Corby. Und hat euch das jetzt ein bisschen begeistert? Hat einer von euch sie jetzt den auf die Watchlist gepackt? Nein, ich darf nicht, weil sonst klappert die Gruppe mit dem Stift. Ja, und das ist so spannend, ich hätte gerade Zeit, kannst du es nochmal verzeihen? So, dann habe ich mal, weil ja Weihnachten war, Christmas Bloody Christmas angeschaut. Da haben wir, können wir uns teilen. Habe ich auch drauf stehen. Ja. Ich habe zwar auch gesehen, aber ich habe nicht dabei. Für die ein Balek oder Warleck? Also ja, gut, also schon als guter Film. Also nicht perfekt, aber sehr unterhaltsam. Ist sogar Warleck nicht. Also ich habe dabei, weil Warleck ist die Riley Dandy geil. Okay. Da bin ich jetzt mal so ehrlich und allein wegen der Hauptdarstellerin hat sich schon voll rendiert. Ansonsten, so oberflächlich. Ansonsten habe ich ja wirklich sehr viel Spaß gehabt und fand die Idee ja cool. Für die Leute, die nicht wissen, was in Christmas Bloody Christmas geht. Und nein, wir reden nicht über Violent Night. Das mache ich dann noch.
das machst du dann nur sehr schön. Ja. In Christmas Bloody Christmas gibt's einen Santa-Roboter, der auf einmal eine Art Kurzschluss hat und dann böse wird und dann diesen Weihnachtsfilm in einen Slasher verwandelt. Das ist im Prinzip ganz grob die Story. Mehr muss ein Slasher nicht haben. Ein Satz, das passt. Ja, genau. Alles, was über Bierfetzel hinausgeht an Story-Erklärung, ist 2 beim Slash. Richtig. Ja, wir haben auf jeden Fall sehr spaßig gefunden und für alle, die sich fragen, ist das auch was für meine Frau oder Freundin? Ja, also meine Frau hat auch Spaß gehabt. Jetzt ohne Schmarrn. Die hat sich zwar dann irgendwann aufgeregt, weil der Kani weiß, wie sie ist. Wenn wir unseren Film anschauen, wo sie mitfiebert, dann kann es schon mal passieren, dass halt dann auch die Hauptdarstellerin anschreit und dann sagt, ja, kannst du fix? Nimm die Waffe mit. Oh, schön, wenn jemand so dabei ist. Das ist Was, ganz das mit schön. Nipsuffen oder einfach geschlafen? Nein, da war sie die ganze Zeit nüchtern und wach. Oh, du Armer. Und sie hat auf jeden Fall auch Spaß gehabt. Sie hat sich halt dann, wie schon gesagt, nur irgendwann ein bisschen aufgeregt mit so diesen normalen Logiklöchern, wo du dich halt dann fragst, ja gut, wieso meinst du jetzt einfach, er ist tot? Der steht doch bestimmt gleich wieder auf. Und das ist also das Einzige, was ich dem Film etwas ankreiden kann. Also zum Schluss zirkt sie das Finale schon. Also ich finde, der ist zweimal von den, weiß ich nicht, 8 Malen jetzt oft aufgestanden, wo ich mir dann dachte, jetzt reicht's aber dann mal langsam. Das finde ich jetzt gar nicht. Also wir haben jetzt, also die erste halbe Stunde, die hat mir eher Kopfzerbrechen bereitet, weil das war wirklich, also dialogtechnisch unter aller Kanone. Du wirst ihn auf Englisch gesehen haben, oder? Na, auf Deutsch. Du hast auf Deutsch gesehen? Ja. Okay, ihr habt ihn auf Englisch gesehen. Aha. Und Wie viele Fax waren's? Sehr, sehr viele. Müssen da Stricherlisten führen, oder? Ich glaube, es gab keinen Satz ohne Fuck. Ja. Aber die reden doch halt gerade am Anfang so ganz viel über Filmreferenzen und Musikreferenzen und sowas. Und das war mir teilweise ein bisschen zu schnell. Also bin ich nicht komplett mitgekommen. Aber also es ist nicht unterhaltsam auf Deutsch, oder wie? Auch nicht, nein. Mei, es ist halt, es wird mit der Zeit nervig. Es wird so in die Rob-Zombie-Filme, so, wo die White Trash-Typen so richtig white trashig sind und dann sie so richtig aus dem Fenster lernen mit Fuck und Shit und bla bla. Und da ist ja im Endeffekt dasselbe. Nur der Joe Begos möchte da ein wenig sagen, wie er sich Nerds so untereinander unterhalten und möchte halt da ein wenig an den Zuschauer ran und sagen, hey, gell, du unterhältst dich auch so mit deinen Leuten, wenn es irgendwo satz oder was, dann red's auch so. Kein Mensch redet so. Ja, das kann schon sein, aber dass ich andere Leute zuschauen möchte beim dem reden, was wir mir reden, weiß ich jetzt auch nicht, ob das so Ja, und interessant kein ist. Mensch redet so wie die. Das war halt mein großes Problem bei dem Film, weil darum habe ich auch nicht in die Rolex dabei, weil ich fand an sich ja voll geil. Ja. Aber für mich war der Anfang, hat mich genervt und das Ende war zu sehr in die Länge gezogen und die Dialoge am Anfang, keine Ahnung, als mehr da in die Tarantino-Richtung gehen und dann auch irgendwie sein Fachwissen über Musik in coole Dialoge präsentieren, aber die Dialoge haben ihn echt ein einziges Mal wirklich gezündet, die haben mich nur genervt, weil ich dachte, ich war froh, als dann endlich die Oralsex-Szene gekommen ist. Endlich macht's mal was Gescheites mit eurem Mund, weil reden kennst du nämlich nicht. Und er macht dann eben ein wenig auf edgy, wenn er dann sagt, ja, oder sie sagt dann, ja, Pet Sematary 2 ist besser als der erste Ja, und genau. so. Halt, jetzt möchte er ein wenig edgy sein. Aber das ist, nein, wie das gesagt, auf die, wenn dann der Nikolaus im Einsatz ist, der übrigens gespielt wird vom Abraham Ben Ruby, den man kennt aus Parker Lewis, der Coole von der Schule, oder gut, der nächste Job Egos für Bliss, bei Bliss hat er eben auch mitgespielt, fand ich brachial, also ein riesen Teil in diesem Nikolauskostüm, macht ganz schön was her. Okay, dann muss ich sagen, da fand ich den Roboter zum Schluss sogar nur beeindruckender, weil ich mir dann dachte, wow, wie haben's denn das gemacht? Weil das war ja auch nicht CGI. Na, das war alles also praktisch umgesetzt und das war muss ich dem Film sehr natürlich wieder geil. voll zugute halten, weil Absolut, ja. das super geil macht und auch die Optik. Ich finde diese Joe Begos Neon-Optik einfach geil. Also das war bei Bliss, hat mich das schon total begeistert und demselben Stil bleibt er jetzt im Endeffekt bei Christmas Bloody Christmas auch treu und Ding und ist schön, also richtiges Neon-Kitsch Weihnachten, blutgetränkt. Aber wisst ihr, was am geilsten war? Das war, wo sie dann von den Polizisten mitgenommen wird und der eine Polizist und sie einfach die ganze Zeit gegenseitig umschreien. Wo ich mir dann denke, ey, was bist denn du für Polizist, der das, ob's jetzt die Mörderin oder das Opfer ist, das ist ja erst bei dem Moment vielleicht etwas egal, aber ich lasse mich doch dann jetzt so extrem aufpumpen von ihr, nur weil sie miteinander schreit, dass ich dann einfach zurückschrei. Komische Polizisten habe ich in einem von meinen Rolex auch dabei.
Okay. Oh, und dieses Warleg ist Barbarian. Ja, genau. Ah, sehr gut. Da die euch dann drum bitten, weil ich habe immer noch nicht gesehen und ich dachte echt gerne mit euch eine Folge drüber machen. Wir müssen unbedingt eine machen. Wir können jetzt auf alle Fälle ein wenig drüber schnacken. Nix, also da möchte ich auch, selbst wenn man Folge machen, also man darf zu dem Film einfach nix vorher wissen, dann funktioniert der am allerbesten. Und ich habe da ausnahmsweise keinen Trailer und nix gesehen. Ich habe nur unglaublich gute Stimmen zu dem gehört und hat man jetzt eingebaut und es ist unglaublich, wie gut dass der Film funktioniert. Sehr schön, sehr schön. Okay. Ja, hat ja der Mike auch schon in die Top 10 gesagt und da bin ich heiß wie Frittenfett. Heiß wie Tittenfett. Ach, yes. Tittenfett, ach sorry. Tittenfett, das sagst du halt, ja. Ja, aber wenn es der Mike gesagt hat, dann muss wahr sein. Das ist wie das Zeug, was im Internet steht, das stimmt auch. Richtig. Und da ich humorbehindert bin und der Film nicht lustig ist, kann der gut sein, oder? Das stimmt, ja. Ja. Hast du drüber gelacht, weil dann war er anscheinend... Ich hab nie gelacht, nicht einmal das Gesicht verzogen. Ich behaupte mal ganz vorsichtig, wir sind alle 3 humorbehindert. Nein, ich bin super lustig. Ja, ich sage ja. Alle Menschen lieben mich, denn ich bin so toll, ich bin so toll, ich bin so toll. Und der letzte Film, den ich jetzt in die Warlegs dabei habe, obwohl ich wirklich sehr viele Filme im Dezember gesehen habe und ich kann wahrscheinlich über den einen oder anderen schon auch noch reden, aber die haben mich nicht so begeistert wie halt jetzt Christmas Bloody Christmas, Goodbye Oppie und Deadstream, den der Mike höchstwahrscheinlich vielleicht auch dabei hat. Deadstream? Ja. Den rede ich jetzt nicht, da haben wir in der Letterboxd-Folge schon geredet. Ja, eben. Deswegen, da verweise ich jetzt nur auf unsere Letterboxd-Folge. Ja. Deadstream, wenn ihr da mehr hören wollt, hört sich unsere Letterboxd-Folge an, da habe ich ausführlich drüber geredet und auch der Mike. Unbedingt. Und somit gebe ich weiter an den Herrn Kane. Den Leberkas hassenden Kane. Ja. Sicher Untermensch. Wie ich heute gelernt habe. Und was hast du so dabei an Warlegs und Balex? Auf alle Fälle kein Leberkäse. Sehr ekelhaft. Schweinsaugen sind da drin, habe ich schon mal gehört. Gott sei Dank. Pfui Teufel. Das ist immer, glaube ich, das Gescheiter, wenn du nicht fragst, was eigentlich alles eingeschmissen wird in deiner Metzgerei. Niemals. Ich habe nicht gefragt. Das ist auch nicht in den Küchen drin schauen, wenn du irgendwo zum Essen gehst, das ist wurscht. Ja. Solange es schmeckt, passt das. Fragt es nicht nach, schaut es nicht rein. Esst einfach. Habt Spaß. Genau, einfach essen. Habt einen Spaß an einem guten Essen und scheiß drauf, ob da Ratz drüber gelaufen ist oder nicht. Wie damals weißt du noch die Müllerbäckereien, die beim Lidl waren? Ja. Oh, leck. Da habe ich da Schicht gearbeitet. Und beim Heimfahren von der Nachtschicht bin ich da über einen und hab mir Frühstück geholt und dann haben die gerade frisch die Käsebrezen rausgeholt vom Ofen. Ja. Und die haben so viel Käse drauf gehabt, dass der in der Mitte so dick war wie die Brezen selber und dann halt noch warm und weich. Alter, da war ich bald durchdreht. Das war die allerbeste Käsebrezen, die ich jemals in meinem ganzen Leben gegessen hab. Und dann müssen sie den Scheißverein zumachen, weil angeblich mal irgendwo Ratzen angelaufen ist. Das ist mir scheißegal, das sei gut geschmeckt. Das waren so gar nicht einmal Ratzen, das waren ja bloß Mäuse, oder? Also der Scheiß ja, die sind ja sogar noch lieber. Der Scheiß ja für so einen Kötel, wenn ich geilen Käse hab dazwischen. Ja, oder? eben, das ist mir mit dem Säge gar nicht. Den Geschmack hättest du genießen wollen, oder was? Den habe ich genossen. Weiß ich, ob die Kugel da Pfefferkorn war oder Kötel. Interessiert mich nicht. Im Gesamtpaket hat's geschmeckt. Sagst du, das ist einfach ein Ding gewesen. Also ein Kernl, was ich von der Kernl-Semi ich habe ein Mondsemi oder so. Das ist halt umgefallen. Voll. Keine Ahnung. Interessiert doch mich nicht. Das war gut. Wahnsinn. Aber die Leute, da wird sich irgendwie angestellt und das ist echt, die haben mir die beste Käsebrezen meines Lebens haben sie genommen. Wegen so einem Scheiß. Wahnsinn. Stinksauer bin ich. Stinksauer. Ich muss so bin ich gleich mal in ein Warleck gekommen. Also ich hab gar nicht mehr daran gedacht, wie gut das die Käsebrezen war. Ja, Warleck. Warleck war die gut. Bin stinksauer. Wir müssen auf alle Fälle jetzt im Mittelpunkt, sage ich jetzt mal in der Mittelstelle, mal eine kleine Ankündigung machen. Für unsere Hörer so aus dem Ballungsraum München. Es wird nämlich bald die Möglichkeit haben, dass ihr uns live irgendwo begegnen könnt und uns anfassen könnt. Also haltet die Ohren offen, haltet die Augen offen. Da möchte ich nur kurz dazu sagen, das werden wir aber dann offiziell ankündigen. Also wenn wir jetzt in München unterwegs sind, dann klangt es uns bitte nicht einfach so an. Ja, auf alle mich jederzeit. Ich hab da keinen Schmerz, klangt es mir hin, wenn es merkt. Das ist mir relativ wurscht. Habe ich Bock drauf. Aber ja, Corby sagt schon richtig, wir werden es noch richtig ankündigen, das ganze Thema. Aber es braut sich ein Sturm zusammen. Mhm. Ein Sturm der Freude. Ein Sturm der absoluten Freude und Liebe. Absolut. Und dann gehe ich gleich mal schnell mal erst zwei Leck eine, das ich vorher schon angekündigt habe. Der Film Barbarian, mittlerweile zum Streamen auf Disney Plus. Und ja, Warleck ist das ein Brett von Film gewesen. Ich habe so viel
Emotionen gehabt, das ist eine Achterbahn. Der Film ist alles, der ist gruselig, der ist brutal und dann ist er auf einmal total albern und dämlich. Ja, coole Twists drinnen. Er macht im Prinzip einfach nichts Neues, aber er bedient sich an so viel Sachen und vermischt die miteinander, dass du sagst, ja, damit habe ich irgendwie nicht gerechnet. Also, ich kann wirklich diesen Barbarian kann ich nur empfehlen. Absolut. Bin ich voll bei dir und hat mich total überrascht. Also, ich habe wirklich die Vorschusslorbeeren hat man schon ein wenig gelesen vorab, aber es ist wirklich alles gerechtfertigt. Beliebter Hype, der Film rockt volle Kanne. In dem Fall absolut, ja. Und wie wir vorher schon gesagt haben, solltet ihr auch noch total unbefleckt sein, was Barbarian angeht, dann schaut euch nichts an, liest keine Inhaltszusammenfassung, sondern hockt euch hin, schaut euch den Film an und lasst euch überfahren davon, weil da funktioniert am besten. Ich weiß nicht, wie die Trailer ausschauen, ich habe mir danach keinen angeschaut, ich weiß jetzt nicht, ob man da wirklich muss gefährlich sein. Gefährlich sein, ja. Ah, okay. Dann vermeidet in dem Fall, sag's ich auch, macht's einen Mic und vermeidet den Trailer. Und schaut euch Barbarian auf Disney Plus so. Oberwelt. Ja. Oberwelt. Bin ich dabei. Kann ich auch schauen und dann machen wir eine schöne Folge miteinander. Da machen wir eine schöne Folge drüber, ja. Jawohl. Was nur aber leck ist, ich hab endlich mit God of War 2 anfangen können und God of War Ragnarök auf der Playstation. Wow. Ich spiele auf der 4er, ich hab noch keine 5er, rentiert sich für mich noch nicht, aber ja, ist wieder geil. Bin jetzt, was weiß ich, bei 10, 15 Stunden. Und das ist wie der erste Teil ein Brett vor in dem Spiel, das du sagst. Ich hab von Faye schon gehört, dass in der Mitte ein wenig einen Durchhänger kriegen wird. Weiß ich nicht, bin ich noch nicht so weit. Bisher die ersten 15 Stunden machen ununterbrochen nur Spaß und die Dialoge, die sind super. Der kleine sarkastische Kopfwürst, der Mimir, der dabei ist, der ist lustig. Ja, also ich bin wieder mal begeistert von dem Spiel und ich glaube, ich hat zu Recht viele Spiel des Jahrestitel eingeheimst. 15 Stunden hast du drauf und wie lange dauert die ganze Musik? Ich mein, das geheißen hat, Story wird um die 30 bis 40 Stunden dauern und wenn du alles haben möchtest, auf Platin spielst, was ich wahrscheinlich da wird, weil das haben wir beim ersten auch da, dann gehst du um die 50 bis 60 Stunden investieren dürfen. Läppisch. Das sind jetzt die Dinger, die ich so gehört hab. Mei, das ist einmal an einem Freitag die Nase gestopft und dann eine Woche durchgespielt, weißt du? Gepeppt, oder? Aufgepeppt. Ja, mit Schnupftabak halt. Ein sauberer Ja, Gletscherbries. Saubere Gletscherbries. Am Feiter nix. Was nur ein fettes Leck ist, das hat mir ein Kumpel empfohlen und ich bin jetzt seit ein paar Wochen wieder extrem im Anime-Fieber und hab mir jetzt da wieder einiges angeschaut und auf Amazon Prime ist die Serie Goblin Slayer zum Singen. Ja, und das ist mega. Das ist, die erste Folge schaust du an, dann denkst du, ja, okay, der Zeichenstil, der hat ein bisschen so was Niedliches, ein wenig was Kindliches irgendwie, nicht so erwachsener Anime-Stil. Dann rumpeln sie in so eine Höhle rein, weil da geht's nämlich in eine Fantasy-Welt und da sind immer Abenteurer und die holen sich Aufträge und dann ist so eine Gruppe, die hat den Auftrag, Goblins in der Höhle abzuschlachten. Ja, passt, die rumpeln da rein, das muss ja gleich erledigt sein, kann nicht so dramatisch sein, es sind ja nur Goblins. Dann gängen die da eine und dann eskaliert das da am Anfang, dass ich da gesessen bin, da vom Mund und mir denkt, Alter, ist das euer Ernst? Die werden da zerhackstückelt, vergewaltigt, von Gruppen von Goblins vergewaltigt, dass du nur noch da sitzt und denkst da, Alter, was schaue ich mir da eigentlich gerade an? Und dann kommt der titelgebende Goblin Slayer, das ist auch ein Abenteurer, der sich auf Goblins spezialisiert hat und metzgert da und durch und dann kommt halt, entsteht die Geschichte rund um den Goblin Slayer, der sich dann auch gleich ins Team zusammenstellt und die größte Bedrohung in seine Augen Goblins ausschalten, verfolgen mich. Und er ist echt cool, weil er ist ziemlich wortkarg. Er sagt, da ist das so logisch, wenn irgendjemand zu ihm sagt, ja, deine Rüstung schaut ja voll scheiße aus. Und sagt er so, ja, aber an deiner Säge auf Anhieb 27 Stellen, durch die ich umbringen kann. Und bei mir nicht eine. Und er erklärt aber alles so cool trocken. Also wenn man mit Animes was anfangen kann und auch nicht zu zart beseitigt ist, dann kann ich gerade Goblin Slayer empfehlen. Ich glaube, 12 oder 13 Folgen sind es jetzt die erste Staffel, die auf Amazon drinnen ist. Schauen wir jetzt zumindest mal am Anfang. Wenn du sagst, es geht am Anfang schon so ab, dann, also das steht jetzt auf alle Fälle auf meiner Watchlist. Ja, also, erste Folge, es sind gerade immer 20 Minuten, erste Folge, ich bin da gesessen mit offenem Mund und mir gedacht, mit sowas habe ich überhaupt nicht gerechnet, dass das so abgeht auf einen Schlag. Und er geizt halt wirklich nicht, wenn dann die Viecher jetzt legt, die geizen halt damit gar nicht, mit keine Schauwerte, da wird richtig draufgehalten. Hast du komplett angeschaut? Ja, schon, also es ist die erste Staffel ist komplett drinnen, müsste über normalen Prime-Zugang schaubar sein und dann gibt's noch einen kurzen Film mit 1:20, der ist aber glaube ich nur über irgendeinem Channel, den man dazu buchen muss, schaubar. Den habe ich zwar dann auch gesehen, aber den muss man nicht unbedingt gesehen haben. Also die Serie ist da wesentlich besser. Und hat das ein vernünftiges Ende? Oder schauen wir das dann an und denken wir, oh Gott, jetzt ist das wahrscheinlich nicht mehr vorgeführt und jetzt bin ich total gefrustet?
Nein, also erstens mal, glaube ich, geht's sowieso weiter. Ich meine, da ist eine Fortsetzung angekündigt, aber die endet auch so, dass du sagst, selbst wenn es nicht fortgeführt werden darf, war es jetzt nicht so dramatisch. Sowas ist immer gut. Ich weiß nicht, Ja. ihr habt das 1988 auch gesehen, oder wie das, oder Ja, 1891 ja. auf Netflix, das das abgesagelt haben, da hat's auch wieder geheißen, oberbekackt, weil der Schluss offen ist und wird man jetzt nie wissen, wie es ausgeht. Oberbeschissen, sowas. Ja, ich habe zum Korbi gesagt, er soll mal sagen, wenn er es ganz geschaut hat, weil dann entscheidet ich, ob ich so schaue. Ja, jetzt weiß ich schon, dank Mike, dass es kein vernünftiges Ende geben wird. Ja, ich werde es mir dann aussparen. Ja, also was geht gar nicht, da kriege ich die Krise. Echt. Ja, immer das Gleiche mit den Kretinen auf Netflix, gell? Vollgas. Aber ja, schaut euch Goblin Slayer an. Das ist super. Und ein War-Track, wir haben ja, sind wir heuer sauber spät drum mit unseren Dezember-Warlex, es ist ja schon fast Mitte Januar. Und drum habe ich noch ein War-Track mitnehmen können, wo ich sage, Alter, da kriege ich schon wieder komplett einen kompletten Anfall. Habt ihr den Kasperlverein mitgekriegt in Berlin, die Einsatzkräfte mit die Böller und so weiter beschossen haben? Natürlich. Alter, was ist denn los mit den Leuten? Man hätte sofort, dass das mit Gummigeschosse auf die Leute zurückgeschossen wird, dass es gerade so wirft und sonst irgendwo aneinander liegt. Das ist doch echt nicht mehr feierlich. Irgendwann ich spinne. Der eine hat nämlich erzählt, die sind ja gezielt auf die Einsatzkräfte hingerannt und haben ihnen das Zeug ins Gesicht hingehalten. Also die wollten wirklich schwer verletzen im Gesicht. Frag, was ist mit dir, du Stück Scheiße? Sofort über die überhauen. Ja. Da wünsche ich mir ab und zu die Härte vor amerikanische Polizisten. Nee, ja. Das war mal schön ordentlich auf Wiederschauen vordere Zahnreihe, Herr Knüppel hat vorbeigeschaut. Ja. Oder das halt war- einfach gescheite Leute. Ja, aber die hast du leider nicht. Da brauchst du erst einmal einen Herr Knüppel. Ich hab ein Video gesehen vor allem, der hat sich auch mit den Straßenkleber da, mit den Vollidioten, der wo sich auf der Autobahn festpicken wollte und der Polizist hat ihn packt an der Mützen hinten und hat ihn einfach weggerissen von der Straße und der hat sich dann auch seine Hände so angeschaut, da ist auch ein Teil von seinen Händen abgegangen so ein Ding und er denkt, ja, zu Recht, auf der Autobahn, was ist denn los? Was ist los? Ja, was da jetzt passieren kann. Unfassbar. Ja. Ich sage ja, für das, was demonstrieren, das ist ja gut, aber mit der Art und Weise, wie sie es machen, da macht Genau, es das euch ist das erstens Problem, A selber zum Affen und Punkt B hat halt dann keiner mehr Bock drauf. Jeder sagt, jeder, der über das Thema positiv redet, mehr oder weniger ist ein Vollidiot und möchte irgendwo abpicken. Bringst das alles in Verruf. Ja, genau. Da überlegt sich mal gescheite Protestaktionen. So Ihr macht sich RAF-mäßig. irgendwas mit Nockerzahl. Das Nockerzahl ist circa immer. Ja, so Feministenproteste, die waren immer gut, die sind oben ohne irgendwo gewesen. Da habe ich immer gesagt, ja, Bitte, ich ja. bin deiner Meinung. Woo, Motorboot. Ich weiß zwar nicht für was, aber ich bin deiner Meinung. Ich bin dabei, genau. Ja. Ich hab mich auch sofort ausgezogen und bin oben ohne mitgelaufen. Titten habe ich genauso groß wie die meisten Feministen. Aber ja, da habe ich das, wo ich gehört habe, ich denke, großer Gott. Und außerdem ist ja das dann wieder gefundenes Fressen für das große Böllerverbot, das ständig im Gespräch ist. Ja. Da vertraue ich, das ist hundertprozentig wird das auch mit eine Grundlage dann sein, wenn das, weil ich glaube, dass das irgendwann kommt, dieses Böllerverbot. Die Stimmen werden ja immer lauter und irgendwelche repräsentativen Umfragen ergeben ja immer, dass der Großteil Deutschlands sowieso dafür wäre. Und wenn es jetzt halt heißt, Feinstaubbelastung, Tierschutz und jetzt auch noch Einsatzkräfteschutz, weil halt ein paar Vollidioten sich aufführen, da kannst du davon ausgehen, dass das wahrscheinlich irgendwann einmal in naher Zukunft kommen wird. Kann gut sein. Vielen Dank Kasperlwein aus Berlin. Und damit meine ich nicht am Bundestag. Ausnahmsweise. Deine Song. Nie. Corby und ich teilen uns noch ein kleines Projekt. Das ist zwar jetzt schon im Januar passiert, aber wir sind am Anfang. Gestern ist nämlich die Best of Cinema-Reihe wieder losgegangen. Wir waren im Cineplex in Vilsbiburg und haben uns Rambo im Kino geschaut. First Blood. Und für mich ist es halt Rambo. John J. Rambo. Und Bam, bam, für mich bam, ist es halt ein bam. absolutes Projekt, diesen geilen Film auf der Leinwand zu sehen. Das ist einfach geil. Bin ich dabei. Die haben ja, was kommt heuer noch? Ist Basic Instinct, Terminator 2, der alte Flash Gordon, Apocalypse Now und so weiter. Also richtig geile Filme haben die in dem Best of Cinema Programm. Kann ich nur empfehlen, wer so alte Schinken mal auf der Leinwand sehen möchte. Und für mich ist sowieso auf der Leinwand sehen immer ganz, ganz, ganz wichtig und ganz, ganz, ganz geil. Deswegen ist so, ich jedes Mal für mich ein Wolle wert. Ja. Ha. So schön. Vor allem Und, volles Kino und eigentlich eine recht gute Stimmung. Das ist Volle die einzige, die mich genervt hat, die ist rechts von mir gesessen und hat dann am Ende, also für die Leute, die wissen, wie der Film ausgeht, die werden jetzt wahrscheinlich, sie denken, ja gut, sie wird am Ende wahrscheinlich gewarnt haben. Nein. Sie hat über diese Situation gelacht und hat dann gemeint, na, schau nach an. Da habe ich mir gedacht, Schau die gleich an. Ach ja. Ja, das waren aber meine Highlights aus dem Dezember und jetzt übergebe ich an den keuchenden Mike. Yeah. Ich habe eins schon mal angeteased, ich glaube in der Letterboxd-Folge, und zwar habe ich Beast
gesehen mit dem Idris Elba. Stimmt. Böst. Du weißt wenigstens, wie du heißt. Warum? Gibt's andere Ja, Leute, die wissen? Ja, ich hab doch irgendwie gesagt, Idris selber. Also, Was soll ich das? lass ihn Nein, weißt du mal Idris. gescheit. Lass es nicht Idris. Beast ist ein Survival-Thriller mit Tierhorror-Elementen. Es geht quasi darum, dass eine Familie, um die Familie wieder zusammenzuführen, nach Afrika fliegt, in den Bereich, in dem die Mutter aufgewachsen ist, quasi der Idris selber mit seinen 2 Töchtern. Die Mutter ist tot und sie besuchen einen alten Freund. Und zur selben Zeit bringen, oder das ist gleich die erste Szene, bringen so Großwildjäger ein ganz Rudel Löwen um. Da schießen alle bis auf einen. Und der eine, das ist eine ganz wilde Sau und brackt dann alle ab. Der hat dann quasi ganz brutalen einen Hieber auf Menschenblut und und frisst einige Leute auf seinem Weg durch die Savanne Afrikas. Ich hab's in der Letterboxd-Folge schon mal gesagt, das CGI ist unfassbar. Also die Animation von den Löwen ist extrem gut gemacht, also auch von den Haaren her, von der Bewegung. Dann auch, wenn die Angriffe sind, also die ganzen Szenen, also ich glaube, dass sich der ganze Film auf 10 Szenen reduziert, weil der ganze Handlungsablauf mit Plansequenzen gemacht ist. Also wir haben brutal wenig Schnitte drin. Wir haben Passagen, glaube ich, von Viertelstunde teilweise, wo nicht geschnitten wird. Und das verlangt die Schauspieler einiges ab und das kommt wirklich extrem authentisch um. Und wenn du da die Angriffe hast von den Löwen, die quasi von hinten Vierer kommen, schon so schemenhaft und auf einmal bricht diese Naturgewalt auf die Menschen ein, wenn er so ein Auto angesprungen wird oder was. Also das ist Adrenalin pur. Also Beast war wirkliche Weltklasse. Kann ich absolut nur empfehlen. Ist nicht besonders blutig, so ein klassischer 16er, da ich jetzt einmal sagen. Ist extrem spannend. Idris Elba geht immer, einer von meinen absoluten Lieblingsschauspieler. War ein guter Bond. Und Ja, aber der hat doch nicht die passende Hautfarbe. Bam, Ja. bam, bam. weiß man wurscht ist. Ja, Aber ich weiß nicht, ob ihr das Beast gesehen? Sagt euch der was? Oder? Ich habe einen Trailer gesehen. Ja. Und da war ich irgendwie abgeschreckt vom Trailer. Ich habe irgendwie gedacht, das ist wieder so, Ja, wirklich. Da habe ich mir dann gedacht, oh Gott. komm mir auf, große Katze, geh weg. Ja, ich habe und, mir eher gedacht, warum macht er denn sowas? Also, wer? Der Löwe. Idris. Achso, der Idris. Der Idris, was macht er denn? Der Vorlaufer. Warum macht er so einen Film? Ich habe einen Trailer gesehen zu Cocaine Bear lecker. oder Cocaine Grizzly, ich weiß nicht mehr genau. Cocaine-Bär, Das meine. heben wir uns jetzt auf, glaube ich, für unsere Nippelverhärter. Nippelverhärter. Ja. Okay. Da habe ich mir dann auch gedacht, also müssen ja immer Leute da sein, die dann auch sagen, hey, das ist eine so geile Idee, da steckt mir jetzt Millionen rein. Also für so einen Tierhorrorfilm sind der aber ganz brutal. Also wie gesagt, meistens belächelt man ja dieses Tierhorror-Genre aufgrund mangelnder Effekte, aber in dem Fall ist das wirklich super gemacht. Und auch diese Plansequenzen, es ist wirklich unfassbar, wie wenig Schnitte da in dem ganzen Film drin sind und was für Aufwand da betrieben wird. Und wie gesagt, er wirkt brutal authentisch, er ist ultra spannend und unbedingt anschauen. Bin ich Mehr doch kann ich nicht angefixt. sagen. Ja. Bin ich doch ein bisschen angefixt, muss ich sagen. Kann ich nur Ich war empfehlen. wie du sagst, ich hab den Trailer angeschaut, da haben wir gedacht, was wird denn das wieder für ein Scheißtrick sein? Das wird wieder ausschauen wie hingeschissen. Hauptsache, dass man ein bisschen Kohle mit dem Namen Idris selber verdienen kann. Und darum hat mich das null interessiert. Und dann habe ich immer dann eine Letterboxd-Folge angehört, dann haben wir gedacht, schau her. Oder bei Letterboxd hat er mal gehört. Ja, genau. Gesagt, ja. Und dann haben wir gedacht, ja, okay, dann muss ich ihm vielleicht doch eine Chance geben, weil, ja, wenn der Mike so bei Tierhorror, da sind wir uns oft mal einig gewesen. Ja, bisher. schon, das macht einem Spaß. Dann gebe ich ihm mal eine Chance. Ja, Gib ihm unbedingt. mal eine Chance. Wo es auch eine Chance geben dürft, das ist Fall 4 Reaches New Heights heißt der Film. Das ist auch wieder ein Survival-Thriller. Ich bin lauter Survival-Thriller momentan. Lauter Survival ist er. Man kann da den Film betiteln unter Jeffrey Dean Morgan voll verheizt. Der Film, da spielt quasi der Jeffrey Dean Morgan mit als Vater von unserer Hauptdarstellerin Becky und spielt im ganzen Film, glaube ich, 5 Minuten mit oder so. Er ist gewohnt souverän, aber einfach zu wenig. Aber was der Film hat, das ist unglaubliche Spannung. Und wer mir ein bisschen kennt, der weiß, dass ich ein totaler Höhenschisser bin. Also Höhenangst habe ich ohne Ende. Und in dem Film geht es quasi darum, dass 2 Mädels, eine davon ist eine Influencerin und die möchte auf den höchsten Turm kann man fast nicht sagen, das ist ein Sendemast, der ist 600 Meter hoch. Die wollen da aufkraxeln und wollen da so ein Video dran.
Und das ist eine ganz saudumme Idee, weil der Turm steht schon ewig da und es wird eigentlich als Ruine beschrieben und ist recht rostig. Und während sie da raufsteigen in extremst schwindelerregende Höhen. Also ich habe wirklich die Hose dermaßen voll gehabt. Ich bin auf der Couch auf und ab gekupft. Ich habe dann am Schluss gerade noch stehen können. Ich habe den Film im Steh angeschaut, weil ich sitzend nicht mehr ausgehalten habe. Das war unfassbar. Wenn sie die Weiber da nicht eingehalten haben an dem Stab, da bin ich zusammengezogen. Ich meine, es hat 600 Meter hinterher. Sie fix, da fällt's da runter, Kinder. Dass das nicht kapiert? Ja, unfassbar. Da steige ich doch gar nicht auf. Was ist denn los? Auf alle Fälle, der Turm ist, wie gesagt, rostig. Sie steigen bis ganz rauf und eine rutscht noch ab und drückt quasi bevor sie runtersteigen wollen, die Leiter weg und die Leiter fällt dann, weiß ich nicht, 60 Meter in die Tiefe. Also die letzten 60 Meter bricht die Leiter komplett weg. Jetzt sitzen sie da oben ohne Rucksack, der fällt auch noch gleich mit runter und jetzt müssen sie irgendwie schauen, dass da runterkommen, dass sie sich nicht mords einen Sonnenbrand holen, dass sie vielleicht wieder was zum Essen oder zum Trinken kriegen. Auf alle Fälle ist das eine ganz verzwickte Situation. Er war unglaublich spannend. Also er ist wirklich auf kleinstem Raum im Endeffekt Rad, weil die Plattform, auf der die Mädels da stehen, was werden die haben? 1,5 Meter im Durchmesser und da stehen sie drauf und ja, müssen schauen, dass sie irgendwie runterkommen. Und das war so spannend. Alter Schwede, ich weiß nicht, ob mir das jemand anderen genauso geht, der keine Höhenangst hat, aber für mich war das der absolute Horror. Der absolute Horror. Da hätt's mir auch voll. Ich hasse Höhen wie Scheiße, ich finde das furchtbar. Und ich habe auch schon oft so, wenn er wieder mal langweilig ist, liegst im Bett oder auf der Couch, schaust dir einen Scheißdreck an und denkst, interessiert mich eh nicht, scroll durch Instagram die Reels durch und dann sind halt auch oft so Reels von so Verrückte, die das beste Selfie auf irgendeinen hohen Turm machen wollen. Ja. Und ich sag, was ist mit euch? Warum ist euch das wert? Das gibt's ja gar nicht. Ich darf ja auch alles für Fame und für Kohle, aber mich nicht umbringen, in Gottes Namen. Ja, ich stelle mich irgendwo weit um auf für das. Was ist das los? Und dann wundern sie sich, weil die Zahlen, die Money steigen ja jährlich von Leuten, die beim Selfie-Machen verrecken. Kann ich mir voll vorstellen. Und woher kommt der Turm? Der steht mitten in der Wüste. Ich weiß nicht, Nevada oder wo das ist, keine Ahnung. Das ist ein Funkturm, meine ich, war das. Der steht einfach da und der ist quasi ausgemustert und ist rundum eingezäunt, dass da quasi keiner rein kann und sie verschaffen sie da Zutritt. Kommt ganz selten ein rein, kommt keiner rein. Genau. Selten. Also die Aktionen von den Mädels sind wahrscheinlich auch nicht immer plausibel. Ich hab von dem Film, da kann ich mich bloß noch schemenhaft daran erinnern, dass ich wirklich nur noch Schwitzhände gehabt hab. Aber wie gesagt, um das geht's im Endeffekt nicht. Es geht darum, um diese Spannung, die da erzeugt wird und dann eben dieser Kampf ums Überleben. Und das ist wirklich extrem gut umgesetzt. Und wer so Filme mag, eben da haben wir jetzt den Wasserbereich wie The Shallows oder 47 Meters Down, wo eben eine prekäre Ausgangssituation eintritt, in der man sie irgendwie rauskämpfen muss oder sie rausschlängeln muss oder MacGyver-mäßig unterwegs sein muss, dass man da rauskommt. Dann müsst ihr euch Fall, ich weiß es nicht, ob das eingedeutscht ist oder nicht. Ich glaube, der Originaltitel ist Fall. Also genau, wer sowas mag, der schaut sie Fall an. Bin ich dabei. Dann habe ich noch gesehen Violent Night mit dem unglaublich charismatischen David Harbour, den mag ich eigentlich immer gern. Ist immer sehr sympathisch und diesmal spielt er da einen desillusionierten Nikolaus, Weihnachtsmann, der seinen Job an den Nagel hängen möchte, weil die heutige Jugend eigentlich nur noch Computerspiele möchte und er mag eigentlich das Zeug nicht austragen. Und er macht das schon so lange und ist eigentlich nur dabei am Saufen. Und bis eines Tages oder in seiner letzten Nacht so quasi kriegt er mit, dass in einem von seinen Häusern, in denen er gerade Geschenke verteilt, eine hübsch unsympathische, reiche Familie von Terroristen gekidnappt wird und die wollen was haben. Und er im Endeffekt findet er zu seinem Herz zurück und möchte ein kleines Mädchen befreien aus den Klauen der bösen Entführer und richtet dabei ein Blutbad an. Ich muss schon mal sagen, vorweg, es ist nicht der beste Tommy Wirkola-Film. An so, wie gesagt, Dead Snow 1 und 2 oder Hänsel und Gretel Hexenjäger kann er nicht ganz hin, aber jetzt auf alle Fälle Humor, die Richtung Tanz der Teufel 2, ein bisschen Stirb langsam 2 ist dabei und ganz viel Kevin allein zu Hause. Ja. Eine richtig coole Mischung mit launige Schauspieler, was unfassbar ist. Ich habe vorher noch
den Rest haben wir uns angeschaut von, wie heißt der, National Lampoon's Christmas Vacation, die Griswolds, und da spielt ja die Beverly D'Angelo mit, das ist ja die Frau vom Clark Griswold, die spielt in dem Film auch mit als Gertrude, die kennst fast nicht, oh, leck mir am Arsch, die schaut aus, die ist so mit Botox voll, die hätte ich jetzt nicht kennt, wenn ich nicht für die Vorbereitung vom Podcast einmal in die Besetzung reingeschaut hätte, und ich dachte, oh leck, das ist ja sie. Alter Schwede schaut die aus. Also dann lieber nix, liebe Damen da draußen. Lieber in Würde altern. Das ist wirklich grauenvoll. Ja, das entscheidest du, was in Würde altern ist, oder wie? Was? Das entscheidest du jetzt, was in Würde altern ist. Die gute Frau Ja, macht das vielleicht mit so. mit Botox voll Kapseln, da schauen sie aus. Jetzt lass einmal. Es ist wie Helen Hunt in, wie hat's geheißen, I See You. Das ist auch unfassbar, wie man Frauen diese Emotion aus dem Gesicht spritzen kann. Das ist unfassbar. Ah, hau ab. Nice. Dann sagst du, lachst du, weinst du, was tust du da gerade? Ja, was machst du dann? Mach irgendwas, mach Handzeichen, wenn du irgendwas du machst so Courtney Cox Cosplay. Was der Film auf alle Fälle ganz viel hat, was für Tommy Wirkola eigentlich immer recht untypisch ist, dass er unglaublich viel Gefühl drin hat. Also trotz der ganzen saudummer Sprich, der abstrusen Szenen, der Gewalt und der kotzender Nikolaus, hat er wirklich verdammt viel Weihnachtsmagie drin. Also er nimmt sich ja oft Zeit. Gut, ein anderer sagt, er hat einen Hänger in der Mitte, aber es ist halt einfach, der Film möchte nicht nur eine pure Schlachtplatte sein, sondern auch ein wenig was fürs Herz, für die Weihnachtsstimmung da, und das kann er auch. Also, mir hat Violent Night sehr gefallen, war unterhaltsam, kann ich empfehlen. Hast du auch gesehen, Conny, glaube ich, oder? Ja, ich war da noch im Kino, und wir bei Christmas Bloody Christmas oder Bloody Christmas Bloody, keine Ahnung, welches Wort das zusammenkommt. Christmas Bloody Christmas. War da für mich auch einfach kein Wahlleck nicht wert, weil du hast, das ist so, wie du sagst, dass er sich auch oft Zeit nimmt, dass er da so weihnachtliche Gefühle und so ein bisschen rührselig ist und so, aber das hat halt für mich in das Gesamtpaket nicht reingepasst, weil da wollte ich halt irgend so Action Spaßding haben, aber der Großteil, also für mich ich hab mal ein Drittel gesehen und dann haben wir gedacht, Alter, jetzt darfst du irgendwas tun, weil sonst habe ich keinen Bock mehr auf die. Ja. Und dann hat er noch mal ordentlich angezogen, aber auch nicht, aber auch nur so, dass er maximal für Mittelmaß für mich reicht. Also diese Kevin allein zu Hause Sache, wo du gesagt hast, das war für mich das absolute Highlight von dem Film. Das sagst du jetzt das sechste Mal so Fallen von Kevin allein zu Hause, was halt wirklich anrichten daten. Genau, was halt wirklich anrichten daten. Aber ja, es war, du hast es auch, glaube ich, gesagt, als wir geredet haben, es war so Wirkola mit Handbremse, weil auch die Schlachterei, sage ich jetzt mal, wo das ganze Team abmetzelt, da sechst halt einfach nichts. Es ist dunkel, es spritzt fast kein Blut nicht. Das bin ich nicht gewohnt gewesen von ihm. Das war mir ein wenig als Lasch, da habe ich eine ganz andere Erwartung an den seine Filme. Okay. Verstehe ich voll. Macht Spaß, also ich denke, man kann sich anschauen. Ich glaube, dass er beim zweiten Mal funktioniert er wahrscheinlich auch besser, weil ich weiß, auf was ich mich einlasse, aber beim ersten Mal hat er mich nicht zu 100% überzeugen können, darum ist das kein Wahlleck für mich. Ja. Was auch kein Wahlleck für mich ist, aber das darf ich jetzt einfach nur kurz anschneiden, ist aber auch kein Beileck. Also ich schneide jetzt einfach mal an. Schneid an, Kim. Und zwar Mad Heidi habe ich gesehen. Und ich hätte eigentlich gemeint, aufgrund des Trailers und was man da immer so gesehen hat, weil ich habe den Film mitgecrowdfundet, ich müsste quasi ja irgendwo im Abspann stehen. Ja, ich habe eher gemeint, der geht in die Richtung wirklich Fansblätter. Aber im Endeffekt muss ich wirklich sagen, Mad Heidi mit Handbremse. Okay. Splatter gibt's, ja, ich glaube, die Splatter-Szene kannst du an einer Hand abzählen. Er geht aber schon, wie gesagt, er betitelt sich ja selber als Swissploitation-Film, und dieser Exploitation-Anteil, auf den ja das Swissploitation anspielt, der wird ganz schön ausgewalzt. Also es ist mehr ein Frauenknast-Film als wirklich so ein Rape and Revenge nicht, aber so ein Rache-Thriller, von dem war jetzt eigentlich ausgegangen, dass die Heidi sich quasi da von so Käsebaronen da ans Bein gepieselt wird und sie muss sich da durchmetzeln. Es geht zwar schon handlungstechnisch in die Richtung, und zwar ist der Caspar Van Dien der Präsident Meli, und der hat ein Käseimperium und er duldet keinen anderen Käse außer seinen auf den Straßen. Und der Geißenpeter, das ist ein schwarzer Ghetto-Gangster, der verkauft seinen Käse auf den Straßen. Und das geht nicht. Und dann wird der gleich mal aus dem Weg gerammt, der Geißenpeter, innerhalb von den ersten 5 Minuten. Und die Heidi wird dann quasi eingespielt in so einen Frauenknast und muss sich da etlicher Schändungen erwehren. Wer war so gern, er ging gerne in die Richtung Planet Terror oder Machete oder sowas in der Richtung. Ein bisschen Humor drin, ein bisschen Exploitation, ein bisschen so das Kino aus den 70er. Das haut aber nicht wirklich hin. Also man kennt seine Vorbilder, so Ennio Morricone, Soundtrack, Sergio Leone, ein wenig von der Inszenierung her, ein bisschen so Revenge-Ding à la Lady Snowblood oder wie schon gesagt Machete, Planet Terror.
Er mähert so viel und hat aber angezogene Handbremse. Also dann gibt's wieder so Szenen, in der sich die Heidi quasi dann ausbilden lässt, wo wir wieder in Richtung Kill Bill gängen. Aber wie gesagt, haben wir alles schon mal gesehen, haben wir alles schon mal anders gesehen. Und ich bin bei dem Film eher von so was locker, flockig, fansblättrigen ausgegangen. Und das ist er jetzt in dem Fall eigentlich überhaupt nicht. Das Finale ist auch eher nicht gut. Und das Einzige, was wirklich geil war, ist der Casper Van Dien aus Starship Troopers. Der gibt wirklich alles. Ich weiß nicht, wie lange der da am Set auch wirklich war, wie viel Geld der da auch gekostet hat für das ganze Projekt, aber der gibt alles. Also sein Gesicht macht Sachen, das ist fast eines Anfangs 2000er Nicolas Cage würdig. Geil. Von meiner Seite leider keine Empfehlung für Mad Heidi. Kann man sich mal anschauen und man sieht, wo es die Filmemacher vorgehabt haben mit dem Film, aber bei mir ist leider nicht angekommen. Schade. Ja. Dem hätte ich mich eigentlich, da ich auch vor dem gleichen ausgehe wie du, dass das ein ordentlicher Fansblätter-Hammel wird. Ja, nein, und wie gesagt, die Splatter-Szene kannst du an einer Hand abzählen und es wird sie der Fokus liegt verdammt stark, eben wo wir auch wieder bei den 70er sind, an so Frauenknast-Film, à la, wer war der, Jess Franco oder sowas in die Richtung, und das zirkt sich halt schon wahnsinnig. Und dann eben nur die Ausbildung von der Heidi und dann ihr, wenn er sie dann wirklich dann auflehnt gegen das Käse-Imperium, mag eigentlich schon gar keiner mehr wirklich zuschauen, weil er sich dann schon zirkt wie Käse, der Film. Ist also der Fall für eine gute Uhr mit dem Käse-Imperium und so. Ja, die haben wir dann auch gedacht, mit dem, er verkauft seinen Käse, der Geißenpeter und so, die müssen wir aus dem Weg räumen. Und ja, geil. Und aber wenn es dann in diesem Frauenknast sind, dann zirkt sie die ganze Gaudi. Und es wird dann auch nicht wirklich besser. Also es ist nicht wirklich langweilig, aber man denkt die ganze Zeit, oh nein, es war so viel mehr drin gewesen. Wie große Erwartungen, oder? Ja, mehr davon erhofft. Das war's. Das ist schade. Ja, Männer, dann haben wir's wieder. Die letzten Warlegs des Jahres 22 unter einer Stunde abgefertigt. Wahnsinn. Und das zu dritt. Unfassbar. Die Leute kriegen überhaupt nichts mehr für ihr Geld. Nichts mehr. Die werden jetzt dann einen prozentualen Anteil zurückkommen wollen. Warlegs sind kostenfrei. Echt? Ich hab gemeint, da müssen sie zahlen. Kreuz. Warlegs, da müssen wir was tun. Jetzt weiß ich, warum ich immer noch arbeiten gehen muss. Weil andere Leute uns gratis hören. Aber echt, scheiß Freibilletschen. Und das heißt, es geht jetzt auf Steady, macht's ein Abo-Kruzifix. Neues Jahr, Bürgergeld kommt, also los. Das kann man ausgeben für Steady, Abo, Viva la Movilusion. Mindestens Stufe 2. Bitte sehr. Da muss ich jetzt verdienen sein. Bitte. Ja. Also Männer, dann sage ich vielen Dank. Wir starten mal wieder in ein neues Jahr mit voller Elan. Und schön, dass ihr wieder dabei wart. Und bis zum nächsten Mal. Beim was, Corby? Beim besten Podcast der Welt. Nicht von 2022. Das auch. Okay. Das, Und auch von 2023, oder? Das sagen wir in der nächsten Folge. Alles klar. Passt. Also, danke fürs Zuhören. Servus und habe die Ehre. Hobadere.